Grüezi miteinander und herzlich willkommen zurück zu Dirt Rally 2.0. Ja, auf vielfachen Wunsch in der Konfi, Grüße an Valvo und auch an Joker, vor allem an Valvo, der gesagt hat, mach doch bitte mit wenigstens den Dirt-Spielen weiter. Weil er hat jetzt Dirt 4 angefangen zu spielen. Ich glaube, das wird man auch bald wieder auf dem Kanal sehen. Habe ich mich jetzt entschlossen, ja, dann mache ich zumindest mal mit Dirt 4, Dirt Rally 2.0 und ich denke auch Ride 3 wird vielleicht demnächst wieder zurückkommen. Und wir haben ja schon mal Rallyes gesehen und wir haben ja auch Rallycross gesehen. Und ich denke, wir sollten jetzt auch mal unser eigenes Team In angucken. der Garage kannst du deine Fahrzeuge ansehen, eine Testfahrt machen oder Autos kaufen und verkaufen. Das ist sehr schön, dass wir das alles können. Im Mitarbeitermenü kannst du Mitarbeiter einstellen oder trainieren. Beifahrer haben wir ja eine Frau im Moment. Können wir aber auch... der Valvo hat sich ja jetzt offscreen da so einen Dingo, so ein Franzose, das war auch lustig. Und wir wollen uns jetzt mal unser Team angucken. Ich denke mal, an so ein Event nehme ich mal teil, aber hat das Hier Team... findest du zahlreiche Events, an denen du teilnehmen kannst. Außerdem kannst du hier Belohnungen für die verschiedenen Herausforderungen gewinnen. Du kannst hier in deiner Lieblingsdisziplin fahren oder, wenn du mutig bist, etwas ganz Neues ausprobieren. Hier haben wir ja ein paar Community-Herausforderungen. E-Karriere, Rallycross, ja, da würde ich am liebsten gerne Rallycross-Karriere machen. Dann machen wir doch eine Rallycross-Karriere. Müssen wir uns aber echt erst noch ein Auto kaufen. Ja, was haben wir hier? Der Opel, den Ford, den Peugeot oder den neueren Ford. Hier dieser alte Peugeot wäre doch, glaube ich, lustig. Was hat denn der für Lackierungen? Da ist doch die Lackierung am besten. Motormapping 1. Touren. Probieren wir es mal. Unser Team hat ja gar keinen Namen. In Lorraine, Bretagne, in Frankreich. Wir starten mal eine Rallycross. Das ist eh so meine Lieblingsspezialität in Dirt 4 und auch in Dirt Rally 2.0. Rallycross. Wenn wir jetzt mal hier meinen, was mich jetzt wundert, ich kann meinem Team hier nicht wie in Dirt 4 einen Namen geben oder ich habe es noch nicht gefunden, wie das geht. Qualifikationsrunde. Und wir fahren hier mit so einem ganz alten Peugeot. Ich finde, das ist schon mal richtig retro nice. So ein älterer Peugeot hier. So ein bisschen 70er, 80er angehaucht. Und da gehen wir doch einfach mal rein Nutze jetzt. die Joker-Runde zu deinem Vorteil. Du musst sie nur einmal fahren. Verpasst du sie, erhältst du eine Zeitstrafe. Das ist so ein typisches Schild, wie wir gerade gesehen haben, wie es an der französischen Autobahnausfahrt immer geht. Startplatz 4. Also von dem 4. Startreihe. Und wir müssen uns gegen andere Peugeots melden. Ampeln und go, go, go. Los geht's hier. Die Strecke kennen wir natürlich nicht. Boah, da werden wir schon weggetackelt. Oh. Wo ist die Joker-Runde? Weil da fahren alle natürlich in diese Joker. Ist das die Joker-Runde hier? Oh Gott! Ne, das war sie nicht. Alter, was quietscht? Das ist die Gangschaltung von dem Peugeot, wo so heftig quietscht. Erinnere dich an die Fahrerbesprechung. Die achten auf Kurvenschneiden. Sei vorsichtig. Du kannst dein Tempo halten. Mal sehen, ob wir einen Vorteil aus der freien Strecke vor uns ziehen können. Versuche etwas Druck auf das Auto vor dir auszuüben.
Der Peugeot quietscht wie eine Ente hier beim Schalten. Ah. Ich glaube, mit dem Auto hier komme ich nicht zurecht. Da ist die Joker-Runde. Oh Gott, was ist denn das für eine Joker-Runde hier? Ein sehr biestiges Auto, dieser Peugeot. Das hatte ich ja schon bei anderen getestet. Ja, die sind alle vor mir auch schon in die Joker-Runde gegangen. Jetzt muss ich alles geben, um noch irgendwie an das Feld heranzukommen. Aber ich glaube, das wird hier nichts. Das haben wir hier ein bisschen vermurkst. Oh, der eine, den könnte man noch packen, aber... Wir müssen mehr als 4 Sekunden aufholen, um einen Platz vorzurücken. Also volle Konzentration. Das wird wohl schwierig, dass hier noch 4 Sekunden rauszuholen sind. Aber hatten wir schon deutlich schlimmere Rennen. Ich erinnere mal mit dem Peugeot, mit dem Porsche, die Rallye. Aber hier mit diesem Peugeot kommen wir nicht so zurecht. Wir kennen ja beim Rallycross nur die eine Strecke in Norwegen, die wir fahren können. Ja, das war wohl nix, würde ich behaupten. Da schimpfen wir zurecht, das war nix. Da haben wir die Qualifikation nicht geschafft. Gibt aber noch ein zweites Qualifikationsrennen. Oder? Ja, gibt also noch ein Q2. Eine zweite Qualifikationsrunde. Das Fahrzeug repariere, der Auspuff. Reparatur bestätigen. Kostet natürlich Credits, klar. Los geht's zur nächsten Qualifikationsrunde. Kriegen wir es diesmal gebacken, ein ordentliches Rennen zu fahren. Das ist gerade eben, was geht natürlich von unserem Startbudget ab. Wir hatten 800.000 Credits mit unserem Startkapital von dem Team. Jetzt gehen wir erstmal zuerst in die Joker-Runde. Jetzt haben wir die Strecke ja schon ein bisschen kennengelernt. Jetzt sollte es uns in der zweiten Runde gelingen, besser rauszukommen hier. Achte darauf, keine Kurven zu schneiden. Du könntest eine Zeitstrafe erhalten. Jetzt der Weißer, der gibt jetzt alles. Der gibt jetzt alles. Was mich nur dieses quietschige Schalten da, das klingt wie so eine Quietscheente in der Badewanne. Hört da mal genau hin. Oh Gott, nein! Oh Gott, da noch einem draufgefahren. Es ist zum Davonlaufen. Jetzt noch über den Reifenstapel. Oh, die Karre lässt sich gar nicht mehr fahren. Oh, das ist so biestig. Ah, da haben wir es jetzt mal eine Runde geschafft, ordentlich zu führen. Und schon war alles dahin. Ach, ist das jetzt ärgerlich. Das ist doch wirklich eine Scheiße hier. Da haben wir jetzt eine Runde gut und dann drehen wir uns weg. Also ich denke, wir werden uns nicht für dieses Rallycross-Event qualifizieren. Das ist ja die Qualifikation, die wir hier fahren noch.
Da haben wir eine Runde geführt. Und dann war es das auch schon wieder. Da komme ich über diesen Randstein drüber und dann drehe ich mich weg. Bis dahin war das eigentlich ein ordentliches Rennen zum Start hin, aber jetzt ist natürlich wieder scheiße. Da kommen wir immer zu weit raus. Ja, da ist nichts zu holen in dieser Qualifikation. Ich weiß gar nicht, wie viele Quali-Durchgänge wir da machen müssen, um noch reinzukommen. Schade, schade. Das hat so gut angefangen hier, dieses Rennen. Aber das war jetzt gerade nicht... Oh, nein, nicht Bande. Am schlimmsten ist diese Kurve hier. Wenn man da schon in Schlingern reindriftet, dann kommt man da drüber, dann riskiert. Und was mich sehr stört, ist dieses Quietsche-Entengeräusch beim Schalten. Das ist ja richtig überall, Alter. Das war jetzt wieder ein Rennen zum, ja, zu Recht stinkesauer. Es war wieder ein Scheißrennen. Ja, aber echt gut angefangen, aber kriegen es nicht hin. Ich weiß gar nicht, wie viel sich qualifiziere. Einer ist schon disqualifiziert, der schon ausgeschieden. Da. Gibt noch eine dritte Qualifikationsrunde, aber wir müssen wieder Auto reparieren. Das kostet wieder Geld. Kostet nur 350 Credits. Das geht dann schon noch. Ich hoffe, man verdient Credits hier. Wir müssen es probieren. Ich habe keine Ahnung, welchen Platz wir erreichen müssen, um noch reinzukommen. Drittes Qualifikationsrennen hier. Diesem Classic Rallycross Event in Frankreich. Ja, können wir jetzt noch irgendwas reißen, weil das wird jetzt ganz schwer, aber die ersten beiden Rennen so versiebt habe. Die roten Ampeln. Und es geht erneut los. Diese Randsteine, die sind so furchtbar. Ja, schieß mich ab, du Wichser! Blödes Arschloch! Dreht er mich einfach um, dieser dumme Wichser. Bremst natürlich die Karre wieder nicht. Jetzt müssen wir in die Joker-Runde gehen. Jetzt müssen wir all-in gehen. Und gucken, dass wir dranbleiben, dass wenn die in die Joker-Runde abbiegen, dass wir dann da noch eine Chance haben anzugreifen. Auch dann dringend ein Samtmehl. Das müssen wir gleich machen im Wiederholungsmodus. Ja, muss ich. Ich hoffe, dass wenn die Joker-Runde einbiege, dass ich da noch eine Chance habe. Aber das Auto, das lässt sich ganz, ganz schwerfällig fahren nur noch. Aber ich habe sie da vorne schon wieder. Jetzt kommt diese Hasskurve hier. Aber ich sehe sie da vor mir wieder. Kommt da der Weißler noch mal ran. Ja, da sind zwei langsam. Ja, die waren jetzt alle in der Joker-Runde. Und zwei habe ich jetzt vor mir. Und dann knalle ich in eine Bande rein. Die sind vor mir aber auch irgendwo reingedübelt. Aber dieser Peugeot, den mag ich nicht. Der fährt sich schlecht. Der fährt sich nicht gut.
Aber mit diesem schlecht liegenden Auto und dieser Quietscheende im Motorblock wird es nix. Aber die Ente war ja nicht von Peugeot, sie war ja von Citroën. Aber das ist dasselbe Konzern. Wir sind schon in der letzten Runde. Das wird jetzt verdammt schwer. Ich glaube, da wird nicht mehr viel gehen. Erinnere dich an die Fahrerbesprechung. Die achten aufs Kurvenschneiden. Oh ja, die Zeit war schon besser jetzt mittlerweile, ja, als noch in der ersten beiden Rennen. Aber da dreht mich halt so ein Arsch noch um am Anfang und ja, ist nicht viel zu machen. Jetzt sind wir schon letzter. Gibt noch ein Quali-Rennen. Aber wir müssen mal die Wiederholung ansehen. Hier rutscht der Peugeot und da gibt es den Zusammenstoß. Da fliegen die Teile. Und wie machen wir? Es geht von selber weg. Sehr schön. Brauche ich nämlich für das Thumbnail den Screenshot. Ja, da hat mir den Schlag versetzt. Der Ford da. Ja. Ein Quali-Rennen haben wir noch. Wollen wir mal gucken, was noch zu machen ist. Aber es wird verdammt schwer, da noch reinzukommen in dem letzten Qualifikationslauf. Wir müssen wieder was reparieren. Wieder der Kühler. Machen wir eh noch schnelle Reparatur, damit wir nicht so viel Geld verlieren. Startreihe 5. Geht da noch was? Können wir hier vielleicht doch noch irgendwo ein Rennen vorne beenden? Oder gibt es hier ein desaströses, krachendes Ausscheiden in der Qualifikation? Es sieht danach aus, aber zunächst mal der Start. Danke, du Vollwichser, danke! Also da war jetzt gerade das... Ja, super. Das war's jetzt. Da müssen wir mal neu starten. Machen wir ungern, aber ich kam hier nicht mehr weg und die Zurücksetztaste ist hier scheint nicht belegt. Dann wird das abgebrochen und nochmal neu gestartet. Grüße an den Fuchsi. Machen wir hier mal einen Startabbruch. Aber den Peugeot, den nehme ich nicht mehr. Der gefällt mir nicht. Also nicht was gegen Peugeot, aber ich kann das Ding nicht fahren. Das Karre liegt ja richtig schlecht. So, komm jetzt. Start, Start, Start. Die Quietscheende hier. Ich habe schon Folgentitel. Die Quietscheende. Also hört sich das Auto ja nun mal an. Wie eine Quietscheende. Weiß nicht, ob die sich echt so anhört, aber das ist ja katastrophal. Ach du Arschloch! Fahr mir nicht so rein, du Penner! Ich wollte die Joker-Runde abbiegen, aber der hat mich dran gehindert. Versuche keine Kurven zu schneiden. Dafür könntest du bestraft werden. Eine Runde in Führung liegend. Jetzt mal eine ganz riskante Taktik probieren. Geh jetzt endlich in die Joker-Runde. Die fahren mir nach in die Joker-Runde, oder wie? Na, dann wird es jetzt nochmal ein heißer Ritt. Aus der Joker-Runde raus, sehr schön. Weil die ja alle mit mir reingefahren sind als Führender aus der Joker-Runde raus. Jetzt wird's rübelig. Aber der Beißler weiterhin in Führung. Ja, jetzt dieses letzte, ich denke, dass es glaube ich nur 4 Qualifikationsrennen waren. Jetzt hat der Beißler eine Chance. Vielleicht doch mal noch hier was zu reißen. Immer 3 Rennen verwichst hat, jetzt hier
mal endlich eins zu bestehen. Aber die Gegner sind brutal hart hier. Die kennen auch kein Pardon, so wie der Habe Kerkeling. Oh Gott! Verliert Lacksplitter, aber nicht viel passiert. Ich bin immer noch auf der 2 und immer noch dran. Es ist auch ein Peugeot hier. Final Lap. Oh Gott! Das war jetzt vielleicht selten doof. Okay, weiter so. Du gewinnst Abstand. Geht da noch was nach vorne? Der Ford schlingert hier. Kriege ich meinen Markenkollegen da vorne noch? Der Ford hängt uns ja auch noch am Arsch hier. Oh Gott! Oh Mann! Was mir jetzt ab hier? Fertig. Fick dich ins Knie. Kriegst jetzt auch eine Zeitstrafe dazu. So ein Scheißmensch. Diese Dreckskarre taugt echt nix. Gab aber keine Zeitstrafe. Aber das ist das aus. Naja, wir hätten eh 11. Wir hätten eh 12. werden müssen, um dabei zu sein. Also... Event für uns beendet. Als 19. Naja. Das war jetzt nicht gerade... Nur der Carlson, weil er disqualifiziert wurde, war noch... Aber wir kriegen immerhin Belohnung dafür, dass wir ein Event abgeschlossen haben. Na, da finde ich das ja cool. Da finde ich das ja cool. So, dann haben wir das nächste Rennen in... Ist das Hell? Ist das Hell Norwegen? Das müsste Hell Norwegen sein. Ich denke mal... Aber wir haben noch 22 Minuten. Ah, komm, das nehmen wir noch mit. Hell Norwegen, 6 Rennen. Motorwebping 2. Event starten. Müssen wir jetzt den Peugeot da nehmen? Ja, müssen wir schon machen für das nächste Event. Müssen wir die Komponenten ersetzen. Weiter in den Peugeot. Also den haben wir jetzt für die ganze Meisterschaft. Tja, gut. Weiter ist Tuning. Das ist eine Fähigkeit des Kühlers. Bremsen. Wie mehr über dein Fahrzeug zu lernen und die Feinabstimmung vorzunehmen. Wollen wir das hier? Ah, wir probieren es jetzt erst mal so. Was? Dein Fahrzeug wurde nicht repariert? Ah, super. Ich habe doch die Reparaturen angewählt. Ah, habe ich wahrscheinlich einige Sachen übersehen hier. Ja gut, Hell Norwegen, das sind wir in der ersten Folge damals gefahren. Aber mit einem VW, mit aktuellen Rallycross-Auto. Jetzt sind wir ja wieder in diesem 70er, 80er Peugeot in der Meisterschaft drin. Wir müssen noch das Fahrzeug reparieren. Machen wir hier schnelle Reparatur. Das können wir ersetzen. Also hier schicke halt. Standardreparatur, ja. Bestätige mal das. Und dann geht's los hier. Nutze die Joker-Runde zu deinem Vorteil. Du musst sie nur einmal fahren. Verpasst du sie, erhältst du eine Zeitstrafe. Vielen Dank für diese Infos. Qualifikationsrennen Nummer 1 von 4 in Hell Norwegen.
Die Strecke müsste ja eher liegen. Das ist die Strecke, wo ich am besten Versuche ihn kann. gerade anzufahren, sonst landest du schnell in der Leitplanke. Und los geht's! Hell Norwegen, das ist eine Strecke mit sehr viel Asphalt und die ist uns bekannt. Die sollte uns jetzt liegen hier, die Strecke. Das Frankreich ja eher jetzt nicht so geil war. Das Event in Frankreich sollte uns jetzt das Event hier in Norwegen, das ist ja quasi so unsere Hausstrecke hier im Rallycross. War es ja auch schon in der... Oh Gott! Pass auf, Kumpel. 2 Wörter. Kurs beachten. So, jetzt hier. Versuche etwas Druck auf das Auto vor dir auszuüben. Halte deine Linie an der Engstelle. Gib dem anderen Auto nicht zu viel Platz. Der ist sehr, sehr biestig. Sehr, sehr biestig, dieser Peugeot. Also da war der VW damals viel angenehmer zu fahren. Aber das Auto haben wir jetzt nun mal in der Meisterschaft. Und damit müssen wir jetzt zurechtkommen. Oh, da steht noch einer draußen. Ne, das ist der hat sein ganzes Heck verloren hier, der Peugeot. Das sind jetzt nur Peugeots, wo da fahren. Einer muss noch in die Joker-Runde. Und jetzt ist ein Duell. Jetzt ist ein Duell hier. Beißler in Norwegen. Die Strecke liegt ihm. Geht da noch was? Geht da noch ein Angriff? Nicht wie gerade eben mal wieder unsinnig drauf fahren. Die wir das ja auch nicht anders kennen vom Beißler. In Rennspielen. Oh Gott, ja genau so. Oh, den habe ich abgeräumt. Oh, der steht da weit. Bin ich dran gefahren? Ich glaube, der ist da jetzt weit stehen geblieben. Man merkt die Hellstrecke in Norwegen, das ist die Strecke vom Beißler. Denn die habe ich auch schon perfekt in Dirt 4 gemeistert. Also da habe ich sie mal offscreen gespielt. Die Strecke, wo wir mal in der Konfi waren, schon ewig her. Werden wir wahrscheinlich auf dem Kanal auch wieder sehen. Also Grüße an Valvo, der mich da animiert hat dazu, dann doch mit den Dirt-Spielen weiterzumachen. Wo ich eigentlich keine Sache mehr aufnehmen wollte, aber er hat gesagt, ach komm, nimm doch Dirt auf. Ist doch lustig zuzuschauen, wenn du irgendwo gegenkachelst. Aber ich denke, ja komm, Dirt und vielleicht auch Ride 3 kann man sich doch wieder überlegen. Aber das gibt der Sieg. Yes! Geht doch! Dem das in Frankreich so scheiße gelaufen war, das Event. Qualifikationsrennen 1. Aktuell 6. Und weiter geht's. Es geht wieder in den Servicepark. Da müssen wir bestimmt wieder Teile reparieren am Auto. Zur Qualifikationsrunde 2. Sind ja 4 Quali-Rennen, dann ein Halbfinale und das Finale. So setzt sich das Event zusammen. Ersetzen schaffen wir nicht. Wir können eine Standardreparatur machen. Karosserie können wir, aber die Karosserie nützt ja nichts, die ist ja eh verbeult. Die Bremsen können wir noch ersetzen. Oh, das passt da nicht mehr. Okay. Dann hier wieder Kosten abziehen. Los geht's. Start auf den Starting Grid in Reihe 1. Da stehen wieder. Hier sind wir durchgemischt. Hier sind 3 Peugeots und 2 Fords, glaube ich, dabei. Das ist wieder ein bisschen ungleichmäßig. Das reine Peugeot-Rennen gerade eben, das war ziemlich gut. So, los geht's. Rote Ampeln. Go!
Los geht's mit unserer Quietscheente hier. Ah, dieser Schaltsound, der ist ja wirklich, der ist ja der Burner hier. Der klingt wie eine Quietscheente in der Badewanne. Weiß nicht, wer das da reingemogelt hat, aber gut. So, wir machen wieder unsere Strategie. Zuerst die Joker-Runde. Also natürlich dürfen wir nicht so weit weg von denen. Ich glaube, das sind Fords, die sind favorisierter als der Peugeot. Aber hell Norwegen. Da ist der Weißler gut dabei. Achtung, den Ford. Können wir wohl, da kommt einer weit raus. Viel Staub. Schmutz. Da könnte auch der Daniel Schmutz mitfahren. Oh, jetzt hier den Ford. Achtung. Oh. Schon wieder einen reingerammt. Ja, das haben wir ja im Rennen vorhin gehabt. Da ist der eine stehen geblieben. Und jetzt hier dazwischen. Dazwischen. Oh, Ping-Pong. Ja, ich jetzt auch. Oh, Alter. Die Dive-Bomb hat er mal ein. Oh, du Wichser. Mann, ey. Der Frank Williams war das hier, der F. Williams. Ich dachte, der sitzt im Rollstuhl, der kann keine Autos mehr fahren. Wie dem auch sei. Also wir müssen uns konzentrieren. Es ist ein harter Fall, aber die sind noch dran. Das ist ja hier eine Strecke durchaus was möglich. Alter, was ist denn mit denen hier los? Genau, Arschloch. Halt mich doch auf, du Penner. Also das ist ein hart umkämpftes Rennen hier. Ein wirklich hart umkämpftes. Der letzte jetzt in die Joker-Runde abgebogen. Der Peugeot ist verdammt schwer über... Oh Gott. Das gibt eine Zeitstrafe. Super, damit ist das Rennen gelaufen. Dieser Peugeot lässt sich auch kaum irgendwie auf der Strecke halten. 10 Sekunden fahre ich nicht mal raus. Danke, du Penner! Also das Rennen ist durch diese 10 Sekunden Zeitstrafe, als mich das Spiel zurückgesetzt hat, ist dieses Rennen leider auch verloren gegangen, weil wir damit keine Chance mehr haben, nach vorne zu kommen. 12. müssen wir werden, um uns für die Halbfinals zu qualifizieren. Aber wir sind da gut mit dabei, wenn ja noch 2 Quali-Rennen. Das wird uns weit zurückspülen, leider, durch die Zeitstrafe. Ja, leider durch die scheiß Zeitstrafe ans Ende des Feldes zurückgefallen. Scheiße war's. Jetzt auf den 19. zurückgefallen. Wiederholung haben wir. Wir haben ja einen Screenshot schon gemacht für die Folge hier. Oh je, das sieht schon übel aus, das Auto. Kühler müssen wir reparieren. Karosserie müssen wir ein bisschen was machen. Die Karosserie. Die Karosserie ist doch eh schon... Ja, die Radgeometrie, das dauert zu lang, die zu ersetzen. Die Feder können wir... noch ersetzen. Und den Kühler können wir ersetzen. So. Los geht's. Dritte Qualifikationsrunde. Aus Startreihe 4 geht's los. Ja, muss doch jetzt was gehen. Aber wir haben das erste Rennen gewonnen. Jetzt müssen wir mal wieder eins hin. Die scheiß Zeitstrafe vorhin durch das Zurücksetzen, weil wir da über den Hügel geflogen sind. So, go, go, go. Sind da schon wieder Fords dabei. Das finde ich unverhältnismäßig.
Aber wir müssen uns konzentrieren. Noch ist alles drin. Wie immer zuerst diese Joker-Runde absolvieren. Vielleicht auch weniger mal den Leute da hinten drauf kacheln. Da der Hügel da oben über die Bande drüber. Und da, sobald man ein bisschen arg lenkt, schlittert der hier. Der Peugeot, der ist wirklich sehr, ja, man nennt es Übersteuern, glaube ich. Ja. So, aber hier müssen wir jetzt 2 gute Quali-Rennen abliefern. Dann ist das Halbfinale noch möglich. So. Der erste biegt ab in die Joker-Runde. Sehr schön, den werden wir auch noch kassieren. Weil wir die schon absolviert haben. Und jetzt heißt es Fight. Jetzt haben wir uns auf die 1 vorgearbeitet. Schwierigste Stelle ist das hier. Seid vorsichtig beim Kurvenschneiden. Also die erste Verwarnung. Ich glaube, die Folge weiß schon, wie die heißt. Rallycross mit Quietscheende, weil dieses Schaltgeräusch von dem Ding, Alter, das ist wirklich, als ob man auf die Quietscheende drauf, oder so eine, kennt ihr ja, wenn ihr einen Hund daheim habt und der hat auch solche Quietschespielzeug, also wenn man so ein Quietschespielzeug vom Hund drauf tritt. So hört sich das hier an. Ich weiß nicht, was die da eingebaut haben. Final Lap. In dieser Quali-Runde 3. Da gibt es noch ein Quali-Rennen, was dann wahrscheinlich entscheidet, ob wir hier in Hell. In der ersten Folge damals sind wir ja nicht weitergekommen. Da sind wir dann in der Trostrunde gelandet. Ich glaube, die Trostrunde gibt es hier in diesem Modus jetzt nicht. Wir sind ja hier in dem Main-Team. Und was mich jetzt irritiert, ist, dass man dem Team keinen Namen geben kann. So, das fand ich jetzt cool bei Dirt 4. Dass man dem Team einen Namen geben konnte. Jetzt über den Berg rüber. Aber wir haben das wohl im Griff. Momentan sieht es wohl so aus, als kann uns das keiner mehr nehmen. Jawohl. Zweiter Sieg in der Qualifikation. Nachdem wir voll ein bisschen dumm gefahren sind. Zweiter Quali-Sieg. Ja, der Turner ist disqualifiziert. Da haben wir schon wieder. Und jetzt sind wir schon wieder Fünfter. Wir müssen unter die ersten 12 kommen, um ins Halbfinale zu kommen. Das heißt, ein Sieg im letzten Quali-Rennen und wir haben das Halbfinale des Rallycross-Events erreicht. Verlieren wir, sind wir raus. Wir sind jetzt in Rennen D unterwegs. Da ist nur ein einziger Ford dabei. Qualifikationsrunde 4. Da müssen wir ja das Fahrzeug reparieren. Karosserie, das Getriebe ist wohl wichtiger. Sonst noch was? Die Karosserie, das können wir zum Finale reparieren. Los geht's. Entscheidendes Quali-Rennen aus Startreihe 5. Das ist wichtig. Wenn wir hier auch wieder einen Sieg einfahren, haben wir das Halbfinale sicher. Sind wir schon an den Top 12 der Meisterschaft. Da wir das erste Event der Meisterschaft vermurkst haben in Frankreich. Die Ampeln. Und go! Und wie immer geht es für den Beißer, die übliche Strategie, in diese Joker-Runde einzufahren als Erster, denn das hat ja viel gebracht. Nicht so weit hinter denen zurückzufallen. Wie gesagt, wir müssten gewinnen, dann sind wir sicher
im Halbfinale. Ich weiß nicht, wie das punktetechnisch mit Platz 2 und 3 ist. Da zählt dann wahrscheinlich die Rennzeit. Also, und da wir zeitmäßig nicht so stark sind, müssen wir hier eigentlich gewinnen. Bremst doch, du Sau. Bremst doch, du Sack. Hast noch nie was gehört von Don't Overtake Michael Beisler, hä? So, da geht einer in die Joker-Runde. Den müssen wir uns knacken. Ah, scheiße, da dreht sich das Auto weg. Das Auto hinter dir ist zurückgefallen. Du hast Schwierigkeiten. Ja, und der, wo unser Joker-Runde war, ist nämlich knapp vor uns rausgekommen, weil wir dann hier so gedreht haben. Einen spannenden Fight. Wir müssen nach vorne kommen. Anrempeln, ja, okay. Ich glaube, den haben wir gekriegt. So. Achtung! Er bleibt fast stehen. Und dann ist der Beisler dran. Jetzt wird's. Damit wir uns verbessern. Greif weiter an. Du probierst sie noch. Gib jetzt alles. Na. Der kommt knapp vor uns raus, aber der Beisler. Ah, jetzt muss er jetzt noch 2 Runden halten. Dann ist es möglich, die Qualifikation zu schaffen. Ein Event ist da noch drin, das werden wir dann wahrscheinlich erst in der nächsten Folge sehen, weil sonst wird die Folge überlang. Haben wir ja schon 2 Events reingepackt, Rallycross-mäßig, aber beim ersten früh ausgeschieden sind. So, Final Lap in der Qualifikation. Okay, sie fallen zurück. Bleib cool. Also ich glaube, mit meinem Lenkrad, was ich für Automobilista so benutze, könnte ich das hier nicht fahren. Das wäre viel zu anstrengend. Also das ist jetzt so Rallye Games, das ist jetzt was der Controller gut kann. So. Achtung. Nicht noch eine Strafe riskieren. Und das ist das Halbfinale. Das muss es doch sein. Das muss die Qualifikation für das Halbfinale sein. Sonst ja in der ersten Folge damals nicht gelungen ist. Und jawohl, als 6. haben wir es geschafft. Wir gehören 8. Gesamt-Event-Zwischenstand. 8. jetzt. Und wir haben uns qualifiziert. Als 6. der Qualifikation sind wir unter die Top 12 gekommen. Und wir fahren dann in Halbfinale 2. Sehr schön. Da sind wir mit dem verbeulten Peugeot ins Halbfinale gekommen. Können wir im Servicepark wieder ordentlich reparieren. Halbfinale. Und hier müssen wir unter die ersten 3, um ins Finale zu kommen. Chancen sind da. Die Chancen sind da. So, was müssen wir denn reparieren? Bremsen, Stoßdämpfer. Ja, die Karosserie, die können wir leider nicht. Eigentlich Bremsen und Stoßdämpfer. Dann werden wir das jetzt auch reparieren im Halbfinale hier. Und los geht's. Halbfinale 2. Startreihe 4. Diesmal in einer Startaufstellung, wie man das eher so aus der Formel 1 kennt. So versetzte Startaufstellung. Im Startplatz in Hell. Top 3, dann sind wir sogar im Finale. Dann sind wir schon unter der beste 6 des Events. Los geht's. Die anderen kommen mal so gar nicht weg. Schlechter Start und der Beisler, der macht seine übliche Strategie. Er geht wieder als Erster in die Joker-Runde. Aber wir haben diesmal nicht nur 4 Gegner wie in der Qualifikation, sondern wir müssen jetzt gegen 6 Gegner hier fahren. Und es geht über 6 Runden. Also das ist da natürlich
viele Peugeots, die natürlich gleich stark sind. Aber wie gesagt, mindestens dritter Werte, um ins Finale zu kommen. Wenn wir natürlich gewinnen, sind wir auch im Finale. Aber dritter müssen wir. Mit dem Ford da dumm drauf kacheln. So. Die anderen versuchen jetzt mit der Joker-Runde das aufzuholen. Aber der Beißler, der war ja schon. Das darf man ja nie vergessen, dass der Beißler das ja schon gemacht hat. Clever wie er war. Was auf der anderen Strecke leider nicht so gut funktioniert hat. Die mir auch nicht so gut lag. Das ist natürlich, hier muss man sagen, hier auf der Strecke bin ich auch in Dirt 4 schon gefahren. Und in Dirt Rally, dem ersten Teil, das war die ersten Erfahrungen mit Rallycross, gibt es auf dem Kanal auch noch einen Livestream mit dem Dustin Rolko. Mal Grüße an der Stelle. Ist, glaube ich, schon 4 Jahre her. So, Halbzeit im Rennen. Der vor mir wird jetzt noch nicht abbiegen. Aber wenn wir dranbleiben, wir haben da eine Chance, ihn zu schlagen, sobald er in die Joker-Runde geht. Oh, da viel Schotter, was unter den Radkasten schlägt. So, jetzt hier nicht so dumm draufkacheln. Wir sind schon dran. Ja, Beißler riecht's Finale schon förmlich. Mein zweiter Platz wird auch reichen. Aber es wäre schon cool, wenn der hat die Joker-Runde heute absolviert, der Führende vor mir. Und Prognose, wenn er aus der Joker-Runde kommt, wenn ich dranbleiben kann, gehe ich in Führung. Der will sich absetzen, der weiß natürlich auch, er muss Dritter werden. Die anderen sind ein bisschen zurückgefallen. Und erster Angriff. So, Runde 5. Biegt jetzt in die Joker-Runde ab. Ich müsste folglich, weil ich dran war, in Führung gehen jetzt. Der ist dadurch auf die 2 rausgekommen, der Minami. Ja, der hat sich dadurch auch durch die Strategie gut rausgefahren. Und der Gustafsson, das wäre der letzte Qualifizierte im Finale. Final Lap. Ja, und das sieht nach einem deutlichen Finaleinzug aus in diesem Meisterschaftsevent. Und das ist auch gut für die Meisterschaft, denn wir haben ja das erste Event, die Qualifikation krachend nicht geschafft in Frankreich. Und jetzt bei der zweiten Station hier in Norwegen, das ist natürlich eine Beißlers Hausstrecke im Rallycross. Finale! Oh! Finale! Oh! Yes, boys! Das Finale! Das Ergebnis von Halbfinale 1. Damit im Finale dabei nur noch Peugeots. Kein Ford-Fahrzeug mehr, nur noch Peugeots sind dabei. Das ist natürlich Möglichkeit. Ja, das ist super. Also wir haben die Möglichkeit, auch das Rallycross-Event hier zu gewinnen. Jetzt kommt das große Finale und die sollte man vielleicht mal mit einer neuen Karosserie antreten. Obwohl, eigentlich hat es ja gepasst, dass wir die Karosserie verbeult haben. Finale.
Die letzten 6 machen diesen Sieg unter sich aus. Und wir sind gut dabei. Wenn wir wirklich das Fahrzeug reparieren. Wenn wir sonst nichts haben, dann machen wir mal eine Karosseriereparatur. Dann treten wir hier mit einem voll neu ausgebeulten Peugeot an. Im Finale in Hell. In Startplatz 2. Vorhin war Startplatz 4 im Halbfinale. Jetzt im Grand Final, wie es beim Song Contest heißen wird. Los geht's. Gewinnt der Beißler das. Die Ampeln auf Rot. Grün. Los geht's. Und die anderen kommen mal wieder nicht gut weg. Und der Beißler, er macht das, was wir schon in diesem gesamten Event gesehen haben. Er geht wieder als Erster in die Joker-Runde. Da das jetzt gleich starke Fahrzeuge sind im Finale, ist die Chance da tatsächlich für den Beißler, das Ding auch noch zu gewinnen. Und ich war der Einzige in der Joker-Runde und momentan könnte ich, wenn die alle in Joker-Runde gehen, natürlich wieder auf den ersten Platz fahren. Der Beißler gibt alles. Der will's wissen, er will hier die Meisterschaft oder besser gesagt dieses Rallycross-Event gewinnen. Und jetzt gehen die auch wieder in die Joker-Runde. Und ich bin P2. Zielinski, der Pole vor mir, der sich im zweiten Halbfinale qualifiziert hat. Der Beißler, er muss auch noch dranbleiben. Der Zielinski hat die Joker-Runde noch nicht absolviert. Dann wissen wir das, der Beißler. Macht er so eine ähnliche Strategie wie der Minami im Halbfinale, der sich dadurch ja qualifiziert hat, aber... Immer eine gute Strategie, diese Joker Lab zuerst zu fahren. Aber da kracht der Zielinski. Oh, Beißler greift an. Aber den mit draufkacheln und sich noch selber wegdrehen. Beißler greift an. 4. Runde. Zielinski bleibt noch vorne. Der wird erst wohl in der nächsten Runde in Joker Lab gehen. Beißler muss auch kämpfen mit seinem Fahrzeug. Da hinten dran der Miami, der will vielleicht auch noch mal eine Wörtle mitreden. Oh Gott, der Zielinski, ich fahre, ich bums den an und überhol den. Er wird jetzt hinter mir in die Joker-Runde abbiegen müssen. Und damit kann ich meine Führung ausbauen. Hab den da angeboxt am Rücklicht und bin dadurch an dem vorbeigekommen. Natürlich viel Zeit jetzt in der Joker-Runde dadurch verloren. Jetzt muss der Beißler es nur noch verwalten. Und da gibt es hier einen Rallycross-Sieg, was uns in der ersten Folge leider noch nicht gelungen ist. Mit den neueren Fahrzeugen gelingt uns hier mit so einem älteren Fahrzeug. Final Lap heißt es zum letzten Mal für dieses Rallycross-Event und auch zum letzten Mal für diese Folge hier. So, Achtung.
jetzt hier noch den Berg überstehen. Oh Achte Gott. darauf, keine Kurven zu schneiden. Du könntest eine Zeitstrafe erhalten. Ja, ich habe nochmal abgebremst. Und das ist der... Yes, Boys! Yes! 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 Das ist der Sieg beim Rallycross-Event in Hell in Norwegen. What the hell is going on, sage ich da nur. Und am Ende wird der Beisler, er gewinnt das Rennen, aber was wird er in der Meisterschaft? Nur Platz 4. Ich habe zwar das Finale gewonnen, aber in der Meisterschaft bin ich auf Platz 4 gerückt und habe 42.800 Credits bekommen. Habe das Event in Norwegen gewonnen. Jawohl, Motormapping 2 abgeschlossen. Die Forschung, sehr schön. Und als nächstes Event haben wir noch in Schweden eins. Aber das werde man dann erst beim nächsten Mal sehen. Alter, die Folge hat eine Stunde fast, okay. Dann würde ich mal sagen, danke euch fürs Zuschauen. Hoffe, es hat euch gefallen. Grüße nochmal an Valvo und Joker und alle anderen. Und dann sage ich mal, in der nächsten Folge schließen wir diese Meisterschaft hier mal ab. Und dann sage ich mal, keep racing und bis zum nächsten Mal. Euer Beisler. Auf Wiedersehen.